Ich weiß, in euren Augen bin ich doch nur Abschaum. Oder wie ihr es nennen würdet. Die Hure vom Weib. Meine Gedanken und Gefühle sind doch euch egal, Vater. Das Einzige, was euch wichtig ist, sind euer Ansehen, eure Persönlichkeit, euer Ruf. Aber eins sage ich euch. Ich werde diesen Mann nicht heiraten. Schweig still! Du ruinierst nicht nur seine Zukunft, sondern du bringst auch Schande über deine eigene Familie. Du bist krank. Versteh das doch. Krank. Eine Frau liebt einen Mann und keine andere Frau. Eine Frau bekommt Kinder. Du wirst diesen Mann heiraten, komme was wolle. Und wirst uns Enkelkinder schenken. Ich kann es nicht zulassen, dass du unsere Familie zerstörst. Morgen wird ein Arzt kommen, der dich von dieser Verirrung befreit. Er ist der beste Arzt, den es gibt. Er wird dir Tabletten geben, die dir helfen. Vater, ihr versteht nicht. Kein Medizinmann dieser Welt wird irgendetwas heilen. Ich liebe sie. Ich liebe sie. Ich liebe diese Frau. Sie hat mir gezeigt, was es heißt, glücklich zu sein. Und er? Er hat mir gezeigt, was es bedeuten wird, ein Vorzeigeobjekt zu sein und eine Hausfrau zu werden. Nein. Ich wäre nur sein hübsches Etwas, um sein Ansehen mit unserem Namen aufzubessern. Ich dachte immer, euch ist wichtig, wie es um mir steht. Aber seht euch doch an. Ihr ekelt mich an! Ich habe gesagt, sei still. Du bist meine Tochter. Aber wenn du vom rechten Pfade abkommst und jedes Maß für richtig oder falsch verlierst, dann ist es meine väterliche Pflicht, für dich zu entscheiden, was gut ist und was nicht. Du wirst diese Frau niemals wiedersehen. Ansonsten lasse ich sie verschwinden. Hast du mich verstanden? Vater, nein. Bitte. Tu mir das nicht an. Tu mir das nicht an, bitte. Bitte. Was seid ihr nur für ein Vater? Ruh dich ein wenig aus, mein Kind. Morgen sieht die Welt schon anders aus. Es wird alles gut. Ich verspreche es.